Walking in the winter wonderland. Ja, grüß euch, liebe Leute. Ja, ja, ja. Weihnachten ist, ja. Und es geht mir alles auf die Eier, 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 Eier. Hey, Scheiße! Jetzt ist mir der Wolferl runnergefallen. Mein Gott, mein Wolferl. Jesses, mein Haustier. Mein Haustier. Ja, beruhig dich, Wolferl. Jesses. Ja, das ist mein Haustier, der Wolferl. Der Werwolf, ja. Ja, tut mir leid, Wolferl. Ja, ja, Wolferl. Ah, es ist meiner, meiner, meiner. Ah, ja, ja, ja. Ich hab dich gemacht, ich gemacht. Ah, ja, ja. Ja, beruhig dich, Wolferl. Ja, da, wir haben deswegen in sein Hausl gesetzt, also die Schachtel ist sein Hausl. Ja, ich weiß, beruhig dich. Dass auch groß im Bild ist, zu Weihnachten, ja. Mein Gott, mein Wolferl, das ist ein Unglück, dass der hinter gefallen ist. So, warte mal. Hast du es, Wolfi? Ja, Wolferl, beruhig dich, so. Aber Wahnsinn, bist du deppert. Schädel weh auch von der gestrigen Weihnachtsfeier. Und schlecht, von die Gschicht, von dem vielen Saufen, Whisky, Bier. Wie war das, was war das andere für ein Scheißdreck? Jetzt hab ich wieder meinen Frühstückskaffee. Zögernd, zaudernd. Ist nicht ganz meins. Ein Wahnsinn. So, was steht da in der Zeitung? Ab morgen minus 21 % auf einen Artikel Ihrer Wahl. Was gibt's da zur Auswahl? Ach so, wenn ich das und das und das kauf, krieg ich entweder eine Lampe, ein Polstermöbel oder eine Gummisexpuppe, natürlich. Da kauf ich auch den Schas, so, wo ist das, in einem Möbelgeschäft, da im 10., das ist schon weit zum Fahren, vom 17. 10., aber egal. Freitag, 9.12., sogar bis 21 Uhr geöffnet. Das heißt, ah ja, heute ist Freitag, der 9.12. Na ja, da kann ich ein bissel noch sehen, wie ausschlafen und dann spätestens um 9:45 bin ich dann daheim oder so, um 10, kann ich schon die Gummisexpuppen dann pudern. Ja, ich werd schon lange nicht mehr pudern. Wichsen, ja, tu ich ja schon, puh, ganzes Jahr in die Weltmeister in Wichsen, aber egal. Ja, ja, so ist's halt. Also, ich freu mich schon auf die, wie heißt die? Lisa heißt die Gummisexpuppen. Ja, ja, so ist's, gell? Merry Christmas and a Happy New Year, gell? Und du dir auch, Wolferl, gell? Nicht scheißen! Nicht scheißen! Okay, Wolferl, bitte beruhig dich, komm. Ist eh schon vorbei, wart. Ist eh schon vorbei.